Der einfache Buchstabe M lässt Autokenner aufhorchen. Und wenn dann noch eine 3 dahinter steht, weiß eigentlich jeder, hier ist Fahrspaß garantiert. Und damit herzlich willkommen zu einer Aufbereitung von einem BMW M3 der Modellreihe E30. Tatsächlich war der E30 auch der erste Dreier bei BMW, von dem es eine M-Version gab. Gebaut wurden die Fahrzeuge von 86 bis 91. Optisch unterscheidet sich der E30 M3 neben vielen Kleinigkeiten von einem normalen Dreier vor allem durch sein Bodykit mit anderen Stoßstangen, einem Heckflügel und den verbreiterten Kotflügeln. Eine weitere Besonderheit ist die Schaltung mit dem ersten Gang links unten wie im Rennsport. Denn der E30 M3 diente in erster Linie als Homologationsmodell für die deutsche Tourenwagenmeisterschaft. Da die Scheiben einen Rahmen haben, wurde die Karosserieform übrigens nicht als Coupé, sondern als zweitürige Limousine bezeichnet. Dieses schöne Exemplar hier ist aus 1990 und hat bereits 197.000 Kilometer gelaufen. Der Motor war in der Serie ursprünglich ein 2,3 Liter Vierzylinder mit 215 PS. Hier wurde aber der Hubraum auf 2,5 Liter erhöht und mit einer Airbox und einem Alpha-N Steuergerät die Leistung auf ungefähr 250 bis 270 PS erhöht. Die Technik stimmt also bei diesem Auto. Fehlt nur noch etwas mehr Glanz im Lack. Aber darum werde ich mich jetzt kümmern. Bevor der Lack poliert werden kann, muss hier erstmal der Dreck der letzten Fahrten vom Auto gewaschen werden. Dazu pinsel ich einmal den Schmutz aus allen Ritzen und spüle mit Wasser über. Da das Tiefbett der hochglanzpolierten Felgen nicht mit Klarlack geschützt ist, verwende ich keinen scharfen Felgenreiniger, sondern das milde Optimum No Rinse. Und auch für die Hauptwäsche verwende ich wie immer Optimum No Rinse. Nach dem Trocknen gehe ich noch einmal mit einem Knethandschuh über den Lack, um auch wirklich die letzten Anhaftungen zu entfernen. Und wie immer kommt auch hier noch ein wenig Dreck runter. Mit Kontrollreiniger wird dann der Lack noch einmal entfettet. Natürlich bekommen auch die Felgen noch einen Feinwaschgang. Das Tiefbett bringe ich dann mit Metallpolitur wieder zum Glänzen. Unglaublich, was hier für ein Schmutz aus dem Alu gezogen wird. Zum Schutz trage ich noch Hupes P808 Versiegelung auf und mit ein wenig Reifenpflege bekommt das Gummi sein sattes Schwarz zurück. Mit einem eigentlich für Töpfe in der Küche gedachten Seifenschwamm löse ich die Verkrustung am Edelstahlauspuff. Ich
Ich werde öfter gefragt, warum ich denn eigentlich immer so viel abklebe. Ist das überhaupt nötig? Dazu sage ich, ja, auf jeden Fall. Je nach Gummi oder Plastik bekommt man die Politur eben nicht mehr so einfach abgewaschen. Gerade nicht bei alten und porösen Leisten. Bei diesem Auto sind außerdem zum Beispiel die Schiebedachdichtung mit Stoff ummantelt. Wenn da Politur reingeht, ich glaube, das bekommt man nicht mehr so einfach wieder sauber. Außerdem kann man mit Schleifpolitur und einem Mikrofaserpad durchaus auch Schleifspuren in Plastik hinterlassen. Die bekommt man dann natürlich auch nicht mehr weg. Und dann klebe ich auch manchmal an den Fenstern gerne noch die Ritzen ab, damit dort kein Polierstaub reinrieselt. Dann habe ich hinterher beim Saubermachen einfach weniger Arbeit. So, ich habe hier mal einen Testspot auf der Motorhaube abgeklebt. Hier werde ich gleich mal den ersten Polierversuch wagen mit Schleifpolitur auf Mikrofaserpads. Der Lack ist hier ziemlich stumpf und zerkratzt und mal gucken, wie das Ergebnis hinterher aussieht. Da keine meiner Poliermaschinen unter den Heckspoiler passt, ist hier Handarbeit angesagt. Der zweite Polierdurchgang mit weichen Schaumstoffpads sorgt dann für den finalen Glanz. Nach dem Polieren kann das Klebeband wieder runter. Mit Kontrollreiniger entferne ich dann die Reste der Politur. Für den Schutz des Lackes kommt dann wieder Wolfgangs Fusion Wachs zum Einsatz. Nachdem das Aussehen außen stimmt, kümmere ich mich nun um die inneren Werte.
Dashaway reinige ich die Teppiche und Stoffe im Innenraum. Das Bordwerkzeug muss natürlich auch gereinigt werden. Alle harten Oberflächen im Innenraum werden auch einfach mit Optimum No Rinse gewaschen. Nachdem die Stoffbahnen der Sitze mit Dashaway gereinigt wurden, werden die Lederwangen gereinigt und anschließend mit Lederpflege wieder geschmeidig gemacht. Und zuletzt reinige ich noch einmal alle Scheiben von innen und außen. Der Innenraum ist wieder sauber, außen glänzt der Lack und der M3 kann wieder auf die Straße. Ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Zusehen, denn damit verabschiede ich mich auch und sage ciao bis zur nächsten Aufbereitung.